Meine Arbeitsumgebung bei Städtler im Bereich SAP ist der Bereich Produktionsplanung. Hier bin ich zuständig für die Anlage und Änderung von Materialstammdaten, sowie Arbeitsplänen, Stücklisten, Arbeitsplätzen und die Anlage von Regelkreisen und weiteren Stammdaten. Mit dem SAP-Tool hatten wir anfangs folgende Probleme. Da es teilweise keine Transaktionen für Massenpflege gab, war anfangs der Pflegeaufwand für manuelle Dateneingabe riesig. Zum Kauf des Windshuttle-Tools hat uns bewogen, dass die manuelle Dateneingabe durch Windshuttle automatisiert werden kann. Bei uns sind folgende Windshuttle-Module im Einsatz. Vier Lizenzen von Transaction, vier Lizenzen von Transaction Runner, sowie Windshuttle-Query und eine Lizenz von Windshuttle-Direct. Es gibt Kostensenkungsvorteile, jedoch werden diese bei uns nicht bewertet. Es werden jedoch Daten eingespielt, bei denen die manuelle Eingabe sechs Stunden dauern würde. Durch Windshuttle lässt sich diese Zeit auf ca. 20 Minuten reduzieren. Weitere Vorteile von Städtler seit der Einführung von Windshuttle sind, es können Transaktionen angesprochen werden, die ansonsten massenmäßig in SAP nicht abgearbeitet werden können, z.B. die Mengeneinheiten im Materialstamm. Außerdem baut Windshuttle auf MS Excel auf. MS Excel ist im ganzen Unternehmen verfügbar. Dadurch können die Excel-Funktionalitäten in Windshuttle Transaction verwendet werden, sprich Funktionen und Makros können wie beliebt eingesetzt werden. Die Fachabteilung hat die Möglichkeit, in Windshuttle Transaction Datenänderungen massenmäßig selbstständig zu führen. Außerdem bietet Windshuttle Transaction die Möglichkeit, ein Backup der Altdaten durchzuführen. Dadurch können Umstellungen einfach rückgängig gemacht werden. Bei Städtler arbeiten zurzeit mit dem Windshuttle Tool ca. 20 Personen. In SAP werden teilweise neue Module eingeschaltet. Die Ansprüche an die Datenqualität werden in SAP immer größer. Darauf ist ein Tool wie Windshuttle Transaction für uns unverzichtbar. Mitnäquee Bei St uncool Wir15-2 Auchhh Wir15-4 Wir16 Wir167 Wir16-4 Wir 17 Wir17 Wir17 Wir17